Der April ist jetzt vorbei. Heute beginnt der Monat Mai. Ohne Monat nennt man ihn, weil so viele Blumen blühen. Nicht nur Blumen, auch an Bäumen gibt's ne Blütenpracht zum Träumen. Und um Blüten mancher Pflanzen sieht man Schmetterlinge tanzen. Ja, es blühen in jedem Garten Sträucher, Stauden, viele Arten. Und auch Bienen hört man Summen. Oder dicke Hummeln brummen. Ja, Schnuffel, der Frühling kommt richtig in Gang mit Hummelgebrumme und Vogelgesang. Es grönt und es blüht, die Natur ist wie neu, worüber ich mich wie ein Schneekönig freue. Drum wünsche ich nun allen zum Maienbeginn nen wohnigen Monat mit fröhlichem Sinn, mit wärmender Sonne und ausreichend Regen. Gesunde Balance halt für Fruchtbarkeitssegen. Ich wünsche euch nen tollen und glücklichen Mai. Und jetzt ist mein Maigedicht bald schon vorbei. Doch wartet, denn es gibt noch, wie üblich zum Schluss, von Freya den lieben gepusteten Kuss. Tschüss. Tschüss. Bis bald meine Lieben. Und danke fürs Gucken. Tschüss. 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 Tschüss.